Hallo, liebe Leute. Heute erkläre ich euch, wie man auf dem Klavier den Hoochie Coochie Man spielen kann. Das berühmte Stück von Muddy Waters, das 1954 in Chicago und darüber hinaus ein Riesenhit war. Willie Dixon hält die Komponistenrechte, beziehungsweise hat es angeblich geschrieben. Die Gitarre legen wir in die linke Hand. Das ist folgendes Riff. Spielen das in G und stören uns nicht daran, dass wir das B benutzen, was ja eigentlich Moll anzeigt statt Dur. Aber wie das beim Blues so ist, oft schwebt es zwischen Dur und Moll. Ich spiele das Gitarrenriff nochmal. Little Walters Mundharmonika spielte. D, F, F, G. Und nochmal das Gitarrenriff. B, C, D, B, G. Und wenn wir die beiden gegeneinander laufen lassen, ergibt sich Folgendes. So, das ist das Original Hoochie Coochie Man Riff für Klavier. So und nicht anders wird's gemacht. Dankeschön.